So, hallo und willkommen zurück beim Let's Play Threegether Pokémon Smaragd Edition. Bei uns Swiss LP Together im zweiten Part bin ich dran, der Simu 12. Letztes Mal hat der Grugu gespielt und wir schauen jetzt, was der für Pokémon gefangen hat. Ein Flemmli namens A auf Level 7, okay, und Sylvie auf Level 3, ein Fifien. Ich glaube, wir sind hier in Rosalstadt, wo Dinge selten ihren Anfang nehmen. Wie ich ja gesehen, sind, glaube, Pokémon geheilt. Ich wollte noch schnell den Bericht von beiden anschauen, also vom A anschauen, also vom Flemmli. Ja, bla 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 bla. Wesen hastig, ich glaube, mehr Initiative, bin ich mir nicht sicher. Sieht nicht mal schlecht aus. Unglaublich, Grugu. Hast du mal etwas Gutes gemacht? Ich glaube, wir gehen zur nächsten Stadt. Und schauen mal, was es dort für Pokémon gibt, die wir können fangen können. Weil das ist unser Ziel, alle Pokémon zu fangen. Ein Waumpel. Du kommst in unsere Sammlung, Waumpel. Los, ah! Kleiner Kratzer, das Frässli. Oh, es gibt einen schönen Two-Hit für ihn zu fangen. Perfekt. Nochmal Kratzer vom A. Cooler Name übrigens, Grugu, gratuliere. Sehr einfallsreich. Pokéball los! Swiss LP Together setzen Pokéball ein. Eins, zwei, drei, vier. Waumpel wurde gefangen. Neuer Eintrags. Es haftet an Ästen und frisst die Blätter. Der Faden, den es ausspuckt, wird an der Luft klebrig und schränkt den Bewegungsfreiraum des Gegners ein. Hier muss ich kurz cutten. So, wieder zurück und ja, Pokédex. Es Waumpel, Spitzname Wurmteil. Wurmteil. Sehr zweideutig. So ein längs Wurmteili. Oh ja. Ich glaube, ich gehe noch da rauf. Weil da oben ist schon ein Weg. Vielleicht finden wir ja dort auch noch Pokémon, die wir können fangen können. Hallo. Dankeschön. Ein Zigzachs. Oh mein Gott. Los an. Und setz deine Kratzerli voll ins Fressen. Ist wieder ein schöner Two-Hit zum Fangen. Ist immer gäbig. Perfekt. Besser kann es nicht sein, für ein Pokémon einzufangen. Beutel. Pokéball los! Swiss LP Together setzen Pokéball ein. 1, 2, 3 und 4. Zigzags wurde gefangen. Jawohl. Neuer Eintrag des Pokédex. Zigzags sucht ständig mit der Nase auf dem Boden nach etwas. Man erkennt es an den Fußspuren, die es im Zickzackmuster hinterlässt. Spitzname. Unnütz. Ich bin immer nett zu den Pokémon. Unnütz. Ja, ich bin mir nicht zu den Pokémon, vor allem zu so schwachen wie ein Zigzachs. Die muss man ja... Zu denen muss man schön nett sein, also eigentlich nicht, nein. Fifien, die haben wir schon, darum wirst du getötet. Also besiegt, muss ja nett sagen. Pokémon-Sprache. 3-Hit-Kill. Ah ja. Ja, der mit seinem Takt ein bisschen vorspulen da. Nur ein Scheiß. Hat er sicher im Gruppe sein Part auch viel gesehen, so ein Fifien. Fast Level 8. Jetzt noch im obersten Gebüsch schauen. Wieder ein Fifien. Natürlich wird da vorgespult bei so langweiligem Zeug. Level 8. Oder schon lange gesehen habt. Also so. Sonst sind wir ja da noch übermorgen dran. Ich bin nicht übermorgen. Übermorgen sind wir natürlich dran. Was für ein Fail. Ich meine, wir werden dann noch in 55 Zungenbrecher. 50 Jahren noch dran. Darum da bei Kämpfen, die wir schon hundertmal gesehen haben. Also bei Trainerkämpfen nicht. Aber so bei blöden oder so heilen Zeug oder wilde Scheissfiffien, die man jeden Tag 700 Mal sieht. Alle Smaragdspieler können das bestätigen. Ja, das ist ein bisschen langweilig. Erster Trainerkampf in diesem Let's Play. Wenn du ein Pokémon bei dir hast, bist du offiziell ein Pokémon-Trainer. Daher kannst du meine Herausforderung nicht ablehnen. Oh mein Gott. A Teenager. Ansgar. Ansgar. Geiler Name, Mann. Los an, noch ein geiler Name. Wirklich Grugru sehr einfallsreich. Also. Oh, Two-Hit-Kill. Jauler stärkt seinen Angriff, aber es bringt nichts, wenn er nicht kann angreifen kann. Bam. 58 EP. Ui, fast Level up. Nicht schlecht. Gago mit Senf. Schauen wir mal, was es für Pokémon gibt. Wampel, die haben wir schon. Darum ist die Kampf langweilig. Sorry. Level 9, oh mein Gott. Weiter. Immer schauen, was es für Pokémon gibt. Zickzack, ausser das ist immer das Gleiche. In diesem Gebüsch auch schon, oder wie es aussieht. Noch in dem unteren schauen. Was kommt da? Oh mein Gott, das Trasla. Perfekt. Perfektes Trasla. Jetzt nur schauen, dass man es nicht One-Hit killt. Darum lieber ein Safe State machen. Kratzer! Komm schon, bleib über Survivor. Schön. Heuler. Angriff sinkt. Mal den ersten Pokéball versuchen. Swiss RP Together setzt einen Pokéball ein. Oh mein Gott, wird Trasla unser sein? 1, 2, 3, 4. Trasla wurde gefangen. Unser nächstes Team-Pokémon. Gefühl. Trasla kann die Emotionen der Menschen und Pokémon mit seinem Horn fühlen. Fühlt es Feindseligkeit, versteckt es sich. Spitznamen. Natürlich heisst es Pokémon Simu 12. Nein, nein, es ist nicht Simu 12, sonst trainierst die anderen Spasten ja gar nicht. Also einfach OP. Das ist eigentlich das Pokémon, das ich in diesem Part fangen. Trasla. Wampel nicht. Dass du es noch nicht gecheckt hast. Gang weg. Ich glaube, wir gehen sogar heilen und machen dann den nächsten Trainer mit dem Trasla. Das tun überspringen, das tun überspringen, bla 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 bla. Sehr spannend, nicht? Pokémon sind topfit und bla. Da sind wir schon gewesen. Und jetzt Trasla. Also OP. Du kämpfst, die erste Kampf. Haha, unsere Augen haben sich getroffen. Ich kämpfe mit meinem Käfer-Pokémon gegen dich. Gratuliere. Käfer. Natürlich die schwächste Scheisse, was es gibt. In ganz Höhen. Los OP. Hast du Attacke, die etwas bringt? Leider nicht. Nur Heuler. Aber das habe ich gewusst. Darum müssen wir das jetzt halt so trainieren. Oh nein. Ich sehe schon von meinen Augen, was der Silverlight mit dem Pokémon macht. Und nur Heuler kann. Eieiei. Es wird grausam. Irgendwie auf die Box tun und verschimmeln oder so ein Scheiß. Ich sehe es schon kommen, Silverlight. Eieiei. Silvi, Silvi. Aber das OP bekommt so EP. Und das reimt sich sogar. Wir wechseln das Pokémon wieder zum OP. Nope. Habe ich kurz einen coolen Ton müssen machen. Das ist sehr sinnvoll, ich weiss. Los an. Schloch. Geiler Witz. Shit, Mann. Ja, geiler Witz. Also eigentlich nicht. Tackle vom Waumpel ist schwach und für nichts. Kann man gleich die Scheisse abspülen, genauso wie das Kratzer. Ich gemeint, das ist ein One-Hit-Kill. Oh mein Gott. Ist das scheiß Trasla immer noch nicht Level weiter? Ist das nicht zum Glauben? Heiland zackt noch einmal. Hurengarel. Was ist denn das? Hey, der Werbung. Dreh dich nochmal gegen rauf. Siehst du aus wie ein Büschel. Boah, weh, bist du grusig. Hallo. Ich bin nicht groß. Ich versinke im hohen Gras. Das Gras erreicht meine Nase und hahaha. Hatschi. Okay. Das hahaha, hatschi habe ich vielleicht. Egal. Ich kann im Deutsch, das ist super. Und der ist erst Trainer geworden und nein, wir sind kein Anfänger. Er muss Swiss RP Together sicher nicht. Also muss ich nicht. Zickzacks, los OP. Du mit dem A. Oh nein, der Angriff sinkt, das ist jetzt blöd. Los, Kratzer! Ah, Heiland Sack. Nochmal Kratzer, komm. Spam die Kratzer drauf. Jawohl, Triple E. Was Triple? 3-Hit-Kill. Und ja, das Kratzen im Haus, das ist auch schön beim Aufnehmen. Ja. Ich war mit meinem Kollegen heute in der Body und wir haben richtig rumgeschraubt und alle aufgeregt. Trollolololol, ja. Sorry. OP. Ja, das seht ihr halt, das ist meine Art zu trainieren. Das Pokémon zu trainieren, das keine einzige Attacke kann. Einfach immer das Pokémon wechseln. Ja, aber ich tue euch das ganze Training hier jetzt nicht an. Also, jetzt sind wir nämlich gleich in der nächsten Stadt und ich muss es gleich noch ein bisschen trainieren. Das trainiere ich einfach offscreen. Und ja, ihr seht ja dann. Ja, wobei, das blende ich noch schnell ein, wie viel ich trainiert habe. Part ist, glaube ich, auch genug lang. OP erreicht Level 5. Wahnsinnig viel Wert gestiegen, also gar nichts, super. Ich habe dich angesprochen, weil ich dachte, ich könnte dich besiegen. Ja, falsch gedacht. 48 Geld. Beere, ne? Zwei Sinelbeeren. Möchtet ihr sie pflücken? Ja, wir möchten sie. Together pflücken die zwei Sinelbeeren. Pflücken? Habe ich jetzt wirklich pflücken gesagt, WTF? Ich sage jetzt nicht pflücken, ich sage Pirsifbeeren. Und ja, wir wollen sie pflücken. Ah, Musik vor der dritten Generation. Ein bisschen Pokémon muss man noch fangen. Aber kein Pfiffchen bitte sehr, sonst. Komm, komm, komm. Irgendetwas. Wartet. Du lieber mal wieder das A führen. Also das Flämmli. Ja, der Krugu kann es A nennen, ich nenne es Flämmli. Hey. Was soll der Scheissdreck? Komm. Wampel, hey, wollt ihr mich verarschen? Wir wollen jetzt hier etwas cool. Ey, was? Was ist das für eine Ausbeute, hey? In einem Part nur so wenig. Ja, Loturzel. Los an. Loturzel, ein, sorry. Wasserpflanzen-Pokémon. Nicht gerade das Wahre vom. Nicht gerade das Grüne vom Ei, aber gefangen wird es trotzdem. Vielleicht werden wir so unser Team aufnehmen. Also, die anderen sicher nicht, aber ich. Wir schmeißen einfach mal Pokéball in die Menge. 1, 2, 3 und 4. Toll! Ja, Loturzel gefangen. Geil. Loturzel, Wasserlinse. Es ist in Teichen, schon wieder, ey. Mit reinem Wasser zu Hause. Kleine Pokémon werden von ihm auf seinem weiten Blatt sicher über den Teich befördert. Loturzel natürlich ein Spitzname. Schlauchboot. Es gibt doch so ein Lied, wo irgendetwas mit Schlauchboot. Ah nein, das ist eine Kassette, die ich früher immer gehört habe. Im Schlauchboot auf dem Ozean. Das war richtig episch gewesen. Schluch. Ah. Kommet. Bot haut mit. Okay. Sehr gut. Also ich habe super Deutsch. Schluchbot. Mit einem O ist super. Jawohl. Grandios. Schauen wir noch mal, was es sonst noch gibt. Wieder ein Wampel. Okay, das besiegen wir jetzt. Gang weg. Level 10. Oh mein Gott, Glut. Genial. Und ich warte jetzt. Ich weiss nämlich, da kommt noch ein besseres Pokémon. Ich bin sicher, und das wollte ich ja, das Pokémon. Heilige Maria, es kommt tatsächlich nicht. Soll sich der Silverlight darum kümmern. Ich heile mit schnell. Das Kathi. Wir sind zurück bei dieser Trainerin. Hallo. Mein Ziel? Stets gewinnen und der beste Trainer aller Zeiten werden. Hilf mir bei meiner Karriere. Ich glaube eher, wir zerstören deine Karriere, aber richtig brutal. Göre Karin. Zickzacks. Oh nein, ich will ja... Ah, scheiß drauf. Los, a. Du bist am Zügli mit deiner Glut. Tot. EP kassiert. Knilz. Oh mein Gott. Nicht wechseln. Es beißt mich grad. Muss man grad kratzen. Nein, nicht unter. Nicht unter, nein, an den Haar. Auf dem Gring. Ja, tatsächlich. Wir haben sie besiegt. Da habe ich wohl deine Karriere angekurbelt. Deine schlechte Ankurbelei mit deinen gottverdammt scheissigen Pokémon, die wir wirklich nicht brauchen. Verpiss dich. Und der andere ist das Item. Das nehme ich gerade. Trank. Yes. SLPT, für alle, die es immer noch nicht gecheckt haben, ist die Abkürzung für Swiss LP Together. Weil es ja bekanntlich der Name von unserem Kanal ist. Ich schaue jetzt noch ein bisschen, was da für Pokémon kommen. Wieder ein Zickzack Heiland, noch einmal Huren-Gagel. Wieder ein Wampel, es ist super. Komm schon. Okay, es kommt tatsächlich nicht das Pokémon, das ich fangen will. Soll sich der Silverlight darum kümmern? Ja, soll er. Damit verabschiede ich mich von diesem Part. Das nächste Mal beglückt euch der Silverlight mit unserem dritten Part. Er soll, glaub ich, checken, wo er her muss. Ich gehe, glaub, da vor der Arena. Und schaue noch extra daher, für dass er so wirklich checkt. Und das wär's gewesen. Bis gleich, tschüss und reingehauen.